So, in die neie Saison san mer net besonders gestartet, gell? Jetzt starten mer in den DFB-Pokal. Und zwar gegen Bielefeld. Und es hat sich noch was ergeben, pass auf. Und zwar, einer unserer Spieler geht in Rente. Halt, da drüben. Und zwar ist es, wo ist er? Ochs, schön. Karriereende. Und das mit 30. Na gut, wenn er meint. So, pass auf. Bielefeld, die spielen in der zweiten Liga. Und die spielen in Schwarz. Wir spielen in Weiß. Und was sagt die Aufstellung? Campbell ist nicht fit. Campbell ist nicht fit. Was mach ich da? Pass auf, weiß schon. Und zwar tu ich Ding her, Andersson, schön. Der ist nämlich eigentlich offensiver Mittelfeldspieler. Den hab ich zwar nur als Ersatz drin für Chamberlain auf links außen, aber er kann da auch spielen. Das macht ja nix. Da nehmen wir den noch mit. Mascherano ist auch nicht fit. Gegen Bielefeld. Brauchen wir den unbedingt, hä? Brauchen wir dringend Mascherano. Wie wär's, wenn ich Trybull rein tu? Adler ist Kapitän, ja, das passt. Und Djourou ist nicht fit. Da darf ja Coates rein. Pass auf, nehmen wir noch Ding mit. Rajkovic. Raphael ist nicht fit, aber das macht nix. Einen Ersatztorwart brauchen wir nie. Den brauchen wir ganz selten, gell? Beziehungsweise gar nicht. Und ich nehm noch Jirasek mit. Okay, so können wir starten. Okay, der HSV gegen Arminia Bielefeld in der ersten Runde des DFB-Pokal. Und wir sind letzte Saison sind wir bis ins Halbfinale gekommen, wo wir an Bayern gescheitert sind. Mal schauen, wie weit wir diesmal kommen. Wir müssen sowieso mal einen Sieg legen, gell? Nach zwei Unentschieden in der Liga sind wir, glaub ich, bloß 11. Lasogga. Schär. Ah, erwischt er nicht mehr ganz. So, Abstoß Riemer. Und Lasogga. Scheiße. Chamberlain. Sissoko. Scheiße. Und Silva. Na gut, Einwurf. Einwurf für die Bielefelder. Schär. Ich weiß gar nicht, ob der Links- oder Rechtsfuß ist. Hätte ich schauen müssen, gell? So, es gibt die erste Ecke für uns und die macht Sissoko. In die Hände von Riemer. Ich glaub, Schär, der ist gar nicht so schlecht beim Kopfball dann. Der ist nämlich, glaub ich, 1,90 groß. Und das ist ein Flügelspieler. Mané. Auf Schmidt. War nix, des war nix. Lasogga, ja Gott, des wisse mer. Er is net der Schnellste. Er is net der Schnellste. Dafür treffsicher. Aber bisher hat er nimmer troffa. Der hat schon seit einigen Spielen nimmer troffa. Der is in einer Krise. Der war gar net so ungefährlich, ja? Der Abwehrspieler hat aa noch dazwischen gefunkt. Schmidt auf Riese. War nix. Was möcht er? War des wieder abseits? Und meine Framerate, die lauft stabil, unglaublich, oder? Magst gar net glauben. Und zwar stabil auf 60. Sonst stürzt immer oba bei Ding. Bei Standardsituation. Und Schär. Ja, da is doch. Lasogga staubt ab. Und das is die Führung. So, genau so muss es sei. Genau so. Und er hat seine Krise überwindet. Also da, Brek Schär startet durch, lässt den Ball nimmer abnehmen und kommt dann zum Abschluss. Jetzt halt. Ja, genau vor die Füße von Lasogga. Und er steht genau da, wo ein Stürmer stehen muss, gell? Und deswegen führen wir. Verdient. Aber das muss noch nix heißen, gell? Das muss noch net heißen, dass wir gewinnen. Ja, Motta erwischt ihn net. Dafür Ranocchia. Ah, zu spät. Schär auf Trybull. Oder heißt der Trybull? Wie spricht man das aus? Weiß man nicht, oder? Ah, scheiße, das war a gute Idee gewesen. Das war a gute Idee gewesen. Ich mein, da is keiner mehr. Dabei war noch der Aufpasser von Schär da. Sissoko. Ja, aber Foulspiel, gell? Vorteil. Mané. Und das war Motta. Der ehemalige Flügelspieler von Juventus. Der war zwar nicht billig, aber ich glaub, der hat sich eigentlich ausgezahlt, oder? Der spielt gar nicht so schlecht bisher. Sissoko. Scheiße. Schlampige Annahme, ja, Schär. Das geht besser. Das trainieren wir noch. Sissoko. Lasogga. Wo is Schär? Da is er. Sissoko. Silva. Ja, Foul, zählt sich nicht, ha? Unverschämter Hund. Braucht er das aa nicht sein. Doch, das zählt er schon. Das zählt er. Freistoß Ortega. Und Motta klärt es. So, wer startet? Komm. Keiner. Sauber. Aber Rempler von Schär. Und Abseits, Chamberlain. Und Chamberlain, war nix. Der hat bisher noch Pech gehabt, gell? Der war bisher nicht in wirklich in Form. Weiß gar nicht, hat der in den ersten zwei Spielen gespielt? Ich glaub nicht, oder? Ich glaub bloß in einem. Es gibt eine Minute. Anderson, von denen is gar nix zum Sehen. Ja, das war abseits von Chamberlain. Okay, pfeift ab und wir führen zur Halbzeit mit 1:0 durch Lasogga. Und zwar verdient. Bielefeld ohne Chancen bisher. Die laufen grad nach. Aber das kann sich in der zweiten Halbzeit noch ändern, gell? Das haben wir schon ein paar Mal erlebt. Gut, wechseln tu ich noch nicht. Das passt soweit. Was ist? Muss ich mal schauen. Schär ist Linksfuß. Ach, das trifft sich gut auf der rechten Seite. Und er da? Auch Linksfuß. Trybull, Rechtsfuß. Das ist immer ganz gut zu wissen, was die für einen starken Fuß haben, dass ich mich einrichten kann zum Schießen. Weil wenn ich natürlich mit einem Anderson, der Linksfuß ist, so hinlauf, dass er mit rechts schießen muss, dann trifft er wahrscheinlich eher schlechter, als wenn er mit links schießt. Und Trybull klärt das. Scheiße, was war denn das? Hübner. Ah ja, Bielefeld versucht's, gell? Die wollen ja durchstarten. Okay, Einwurf. Ja, nicht, dass ich zum Verkehrten wirf. Und Trybull auf Schär. Anderson, erwischt er den? Nicht. Und wieder Schär. Um Gottes Willen, was war denn das? Was war denn das wieder? Schau hin. Eine Bogenlampe. Ins Nirgendwo. Ich glaub, links ist auf jeden Fall nicht sein starker Fuß, ha? War eindeutiger Beweis. Der war gar nicht so schlecht, ha? Hätt grad einmal hingehen müssen. Das war natürlich auch nix, gell? So wird das nix, Freunde. Solange die Abwehr steht, passt es. War nix. Riese. Hübner. In die Hände von Adler. Kann man das als Torschuss nennen? Weiß nicht. Haben die überhaupt einen Torschuss gehabt? Nicht wirklich, gell? Lassen wir mal so gelten. Ortega. Hey, du unverschämter Hund, du. Hat ihn zerlegt. Und es gibt Gelb, oder? Gelb gegen Silva. Und Hübner geht in Rente, oder wie? Spieler wird behandelt, ja, gut. Oder gescheit abgekriegt. Chamberlain. Lasogga. Scheiße. Der Peters war im Weg. Der Hund, der. So, es kommt Church für Riese. Sie wollen wahrscheinlich noch was reißen. Und der andere ist immer noch draußen. Er kommt wieder. Wieder fit. So, Tribal hat den nächsten umgeholzt und gibt ebenfalls Gelb. Für den deutschen Defensivmann. Es ruckelt wieder, es ruckelt nimmer. Appiah. Ja, das war der nächste Bielefelder. Ja, mach. Aber was war da, ha? Meinst du, der trifft da, oder wie? Aus der Entfernung. Meilenweit daneben. War der erste, na, ein Torschuss haben's. War wahrscheinlich der andere, die Flanken. Silva. Pass auf, jetzt mach ich einmal Wechsel. Und zwar durch Anderson Ober. Der war jetzt da, war nicht so besonders, gell, muss man sagen. Und zwar bring ich mal Icardi. Meine zwei besten Stürmer schon. Icardi, der ist sogar besser als Lasogga. Und dann bring ich noch auf der rechten Seite Fernandinho. Schär war nicht schlecht, gell? Ja, das war wieder abseits. Das war wieder abseits. Gut, meld deutlich. Zumindest kennen wir unsere Spieler. Hübener. Hat er noch nicht genug. Braucht er wieder nicht. Fernandinho. Ein Fehlpass, na? Doch. Und die Hamburger haben doch in der Realität haben das Ding verpflichtet, gell? John, oder wie der heißt. Ein Holländer, mein ich. Ein Flügelspieler. Mal schauen, ob der was reißt. Nötig hätten sie's. Ah, Icardi erwischt nicht. Mané. Und Motta. War nix. Chamberlain, ja, links am Tor vorbei. Ich hab's einfach mal probiert. Aber war nix. Okay, wir haben noch 3 Minuten. Der wird einmal gelangen, oder? Nochmal. So gefährlich waren die bis jetzt nicht. So gefährlich waren die nicht, dass die irgendwie einen Ausgleich schießen. Glaub ich zumindest. Und Silva. Der war richtig gut gekommen. Was? 3 Minuten gibt's noch. Für was? Aber wir haben das im Griff. Silva. Und Sissoko war da fast noch nicht immer. Gut, pfeif ab. Zeit ist vorbei. Gut, ein lockerer Sieg. Wir sind in der nächsten Runde. Zwar nicht hoch, aber verdient.